Ein ditmarsischer Bauer von Friedrich Hebbel Gelesen für LibriVox.org von Claudia Salto Der warme Sommer scheidet mit seinem letzten Strahl, Der Sohn des Südens schneidet das Korn zum zweiten Mal, Man bäckt's am Donaustrande, man malt's am Rhein und Main Und führt's am fernsten Rande des Reichs zum Dreschen ein. Hier liegt nun ringsumflossen vom Elb- und Eiderfluss Ein Freiland, wohl verschlossen, dem Kaiser zum Verdruss, Der's längst dem Kronenträger von Dänemark verliehn, Doch wie den Leu dem Jäger, fang ihn, so hast du ihn. Dort gilt es, sich zu rühren, dass nicht der Hagelschlag, Den manche Ernten spüren, die Frucht noch zehnten mag. Drum rücken alle Hände ditmarschens auch ins Feld, Und zur Quartemberwende ist stets das Werk bestellt. Nun spricht ein kreiser Bauer in seiner Knechte Kreis, Wir haben's heute sauer, es gilt den letzten Schweiß, Auf morgen fürcht ich Regen, die Wolken sind zu graus, Drum muss der Gottes Segen mir noch vor Nacht ins Haus. Er spricht's im barschen Tone und fügt kein Wort hinzu, Von doppeltgroßem Lohne und langer Sonntagsruh. Doch hört man keinen Fluchen, denn durch das Weihnachtsbrot Und durch den Osterkuchen vergilt er das Gebot. Nun geht die Arbeit wacker und fröhlich ihren Gang, Der Weg vom Hof zum Acker scheint nur noch halb so lang, Die vollen Wagen fliegen wie sonst die leeren kaum, Und ganze Felder schmiegen sich unterm Windelbaum. Doch immer dunkler türmen die Wolken sich empor, Der erste von den Stürmen des Herbstes steht bevor, Die weißen Möwen wagen sich kreischend übern Deich, Die Krähen fliehen mit Zargen, die Spatzen folgen gleich. Der Junge bringt das Essen, zurück, noch fehlt die Zeit, Der Mittag sei vergessen, der Abend ist nicht weit, Die Pferde selbst gedulden sich heut und springen froh, Auch zahl ich meine Schulden in Hafer, nicht in Stroh. Und drüber wird's und drüber, je mehr die Dämmerung naht, Wie pfeift es schon herüber vom hohlen Segestaat, Hinan zum Deiche trabend, denkt jetzt der Alte still, Die haben Feierabend, ich, nun, wie Gott es will. Jetzt muss das Wetter brechen, gleich viel, wir sind gedeckt, Denn schon wird mit dem Rechen die letzte Fuhr besteckt. Sie kommt auch ohne Schaden noch vor der Scheune an, Doch gar zu hoch beladen klemmt sie im Tor sich dann. Vorwärts, die Pferde beißen in ihr Geschirr vor Wut, Die dicken Stränge reißen, zum Schweiße fließt schon Blut, Doch hilft nicht Kraft noch Schnelle, Die Scheune selber rückt wohl eher von der Stelle, Als dass die Durchfuhr glückt. Und plötzlich bricht das Rasen der Elemente los, Der Winde scharfes Blasen zerschlitzt der Wolken Schoß, Da kann ihn nichts mehr stopfen, den neuen Sündflut Born, Und jeder Wassertropfen fällt wie ein Hagelkorn. Nun speit der alte Flammen, Der Pferde sind nur zwei, der Kerle fünf beisammen, So tretet selbst herbei, gebt acht, wir werden's zwingen, Wenn ihr die Räder packt und ich vor allen Dingen die Deichsel, Bis sie knackt. Die Knechte aber denken, ein Tor ist, wer so spricht, Auch darf man's ihm nicht schenken, er kennt die Grenze nicht, Man muss ihm einmal geigen, sonst ist er toll genug, Und spannt uns noch als eigene im Frühling vor den Pflug. Sie schweigen zwar und nicken, als wäre es ihnen recht, Doch merkt man wohl, sie schicken in den Befehl sie schlecht, Sie glotzen dumm und dämisch, wie er die Deichsel fasst, Und grinsen mehr als flämisch bei seinem aufgepasst, Und doch es ist gelungen auf einen einzgen Ruck. Hab Dank, ihr braven Jungen, nun gibt's auch einen Schluck, Ich geb euch eine Tonne Hamburger Bier zur Nacht, So zecht denn, bis die Sonne dem Spaß ein Ende macht. Die Knechte aber stehen mit offenem Munde da, Als hätten sie gesehen, was nie noch einer sah. Dann rufen sie, sie nennen euch längst den Goliath, Ihr dürft euch wohl bekennen, ich mach auch den noch matt. Was rühmt ihr meine Stärke? Seid ihr nicht selbst erhitzt? Ihr habt ja Teil am Werke, bin ich es denn, der schwitzt? Wir dürfen euch schon loben für dieses Teufelsstück, Wir haben nicht geschoben, wir hielten bloß zurück. So will ich kurz mich fassen, ich bin dem Spaß nicht hold, Doch mögt ihr heute prassen, so toll ihr immer wollt, Auch sei auf eure Mühe euch nicht die Rast verwehrt, Nur, dass ihr in der Frühe euch gleich vom Hof mir schert. Jetzt naht sich aus der Küche die Frau mit stolzem Schritt Und bringt die Wohlgerüche in ihren Röcken mit. Sie ruft mit grauser Stirne, Ei, Wirt, was säumt ihr noch? Den Stall versieht die Dirne und fertig ist der Koch. Frau, mich soll Gott behüten vor Speis und auch vor Trank, Bei solcher Stürme wüten, doch habt für diese Dank. Die können ruhig trinken, es wird darum kein Schiff Auf finsterer See versinken am Helgolander Riff. Nun nickt er ihr, dann reitet er eilig wieder fort, Zum Deich zurück und leitet die Strand- und Schiffswacht dort. Er hat dafür zu sorgen, so will's das Schlüteramt, Dass hell bis an den Morgen die Feuertonne flammt. Ende von Ein ditmarsischer Bauer Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ein ditmarsischer Bauer